So, dann hab ich noch 20, gell? Pass mol uff. Do wären noch drei. Abgeschlossen. Und abgeschlossen. Is do was drin? Net, gell? Ich glaab, dafür muss ringen. Aber wir könnten gut, wart emol. Do hab ich Planschen, gell? Ein Tennisball, tu ich damit. Also, bumm, bissel woschen. Bin ich sauber? Schon, oder? Blitzeblank. Den klüppel ich noch uff. Ja gut, ich sag dir, wir gehen pennen. Beim Gscheitesten. Aber das geht erst, wenn die voll is, oder? Das heißt, wir warten noch. Seht ihr das? Die Nachtsicht. Aber heraus is doch finster, gell? Sehr fix. Und jetzt brenn ich selber. Praktisch. Ja, die Hose brennt. Kann doch schon passieren, gell? Beim gnadenlosen Survival-Kampf. Pass uff, zur späten Stunde kommen die Deppen. Hey! Ein Psychopath oder was? Ja, man, gerne doch. Mit der reinen Zoll. Der Nummer, der hat dann brennt, oder? Oder die erschlagen. Du blöde Sau. Hey, brennt schon. Erschlagen. Jawohl. Aber bumm, mein Feuer is fort. Steh fix. Wunderbar. Pass uff, den hab ich die Zähne ausgeschlagen. Du Rindviech. Der Schlung. Also, bumm, die haben meine Bude zusammen. Die muss ich verteidigen. Ja, den drück ich durch. Also, Motor gleich voll, wenn's weitergeht. Heftig Tabletten hier. Ja, denk du ja nich, je? Dien bleen Feierzeig. Kuckuck, wo bist denn? Wie weit noch do, gell? Das is abreißen. Ja, Mann. Das war der Backenzahn. Ja, du heiliger Kannibale. Wer bläht denn do? Hörst du das? Aber mein Feier is dauernd hin, gell? Weil ich ständig zusammenhau. Bei meiner Raserei. Aha. Schicht im Schacht. Blutüberströmt. Mir wurscht. Ich geh ins Bett. Und ich sag dir eins, wir speichern. Ja, der Grundgütiger. Ich glaub, da is nit gut zum Siedeln. Beinahe verdorben. Ich glaub, das sollt ich nimmer essen. Möwe, gib her do. An Hunger hab ich. Pass auf, die schmeiß ich gleich mal auf den Grill. Pass auf, das Brot. Oder wer kennt die vielleicht? Einen Baum wegrasieren. Du mit Feuer weg. Aber bumm, hörsch auf, is, der dazu is. Aber meine Vorräte gehen zur Neige, gell? Wer passt denn? Zur Not kennt ich nochmal zum Flugzeug laufen. Aber wo war das? Ich glaub, da hinten irgendwo, oder? Wir benötigen noch 13 Stämme. Dann is so dicht. Bei der, da hab ich dann einen Eingang. Aha. Aber der Eingang. Kemmen da die anderen auch rein? Nit di Frau, gell? Also, die hab ich. Aha. Bumm, gut zu wissen. Aber ich sag dir eins, da wenn mi einer entdeckt, der wird mich fragen, ob ich blöd bin, wenn ich da ein ganzes Schloss bau. Drei Stämme, wo find ich die? Und da is uff. Ja, pass auf, Mann. Paar Baum noch. Dann is da dicht. Aber ich weiß ja net. Kennen die dann die Barriere herreißen? Also aus logischer Sicht geht net, oder? Ich mein, massive Holzstämme. Alter, da fliegen die Holzlatten, die fix. Das heißt, wenn das da draufknallt, dann kann er das einreißen. Die Mauer is auch schon krumm und schief. Okay, Buam, jetzt langt's aber. Jetzt hab ich genug davon. Bei der Mauer her. Und dicht baut. Und, was sagst denn? Hey, somit, dass ich da relativ safe bin. Fürs Erste. Wobei die Stickel da. Das war mir nicht geheuer. Ein eigenes Fundament. Check das. Lauft da nach unten, gell? Ich mein, die Basis muss ich anschauen. Sie soll grad funktionieren. Hau noch da. Und das Bäumchen fällt. Moment, zwei hammer noch. Wenn du wüsstest, wo. Wo sind die hingekommen? Der Baum is fort, oder was? Das waren jetzt grad zwei Stämme, oder was? Ich glaub das selber nicht. Pass auf, ein Rotfink, bleib mal da. Ja, da sind sie, da drunten. Ja, meine Stämme, die hol ich mir. Und wenn ich dafür schleppen muss. Also, Mann, eine Mauer hab ich. Da mach ich gleich mit zu. Aber die Brotzeit. An der mangelt, gell? Snacks hab ich sechs. Zum Trinken grad noch ein Soda. Oh Gott. Das heißt, wir sollten ein bissel für Essen sorgen. Bei der Garten. Ein Garten kann ich schon. Ein Gärtchen. Da brauch ich wiederum ein paar Stämme. Nein, mach auf. Möwe, bleib da. Ein Hunger hab ich. Der fickte Luder. Ja gut, ganz normal, gell? Genauso juckt's am Vogel. Ja, du Press, brauchst einen Baumstamm. Oh, hurtig. So, da hat er nur mehr in Ruhe einen Garten bauen, gell? Ohne dass sie stören. Kuckuck, bist du daheim oder was? Bumm, un fort bin ich. Ich mein, zwo Stämme uff de Schulter, gell? Im Dauerlauf. Wer macht des net? Des mach ich daheim jeden Tag. So, jetzt hab ich ein Trummer pflanzt. Mehr net, oder was?